La, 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 la. Kmeya'. Nuwa na. To. O, nemamits. Da is ja schon wieder so e Assassine. Sie haut doch zu wie ein Weltmeister. Braucht ma das? Macht 15 Schaden. Nemmen ma mal mit. Andere Frage, wo wird eigentlich die Mission oder die Missionsreihe von der Dunklen Bruderschaft getriggert? Weiß ich jetzt gar nimmer. Ich weiß nur mehr, dass die bei irgendeinem Jungen ausgelöst wird. Du musst zuerst zu einem kleinen Jungen und wenn du dich dann hinlegst, erscheint ja diese komische Astrid da, was ich mich entsinn. Oh. Na komm her, Humphrey. Net davor ruin. Her damit. Hey, wir könnten jetzt eigentlich ein Level-Up verteilen, gell? Wiederherstellung verbessert auf 20, sehr schön. Da geht's dahin, dir sag ich's. Was mich aber wirklich interessieren tät, vielleicht finden wir ein paar so Stollen oder Dungeons oder sonstiges. Und vielleicht können wir irgendwo die Geschichte der Dwemer ein bissel aufbereiten. Ich hab absolut keine Ahnung von die Dwemer. Na, schauen wir mal. Ah, da müssen wir weiter. Ich werd da trotzdem jetzt mal speichern. Jo. Man weiß ja nie. Von Kopf bis Knie. Is da irgendwas? Nö. Ah. Ein Fußpilz. Können wir brauchen. Nö. Da is aa irgendwas. Ah, da is so viel. Das haltst du im Kopf net aus. Ivarstatt Windhelm und Rifton, genau. Weißlauf, Ivarstatt, genau, da wollen wir hin. In den kommenden 200 Jahren. Au! Sag einmal. Du kleine Mistgurken, du. So. Oh je. Ich werd einmal speichern. Ja, ich vertrau dem Bethesda-Spielen, vertrau ich in puncto Speichern nimmer. Weil mir hat's nämlich, nachdem Fallout 4 rausgekommen is, hat's mir nämlich auf der PS4 einige Spielstände zerschossen, weil das Spiel einen sensationellen Bug gehabt hat. Wenn du nämlich zu viel automatische Speicherstände gehabt hast, hat das Spiel net ganz wollen und net ganz vertragen. Jetzt hat's mir drei oder vier Spielstände hat's mir daraufhin zerrissen. War net so unbedingt lustig. Das hab ich nicht so gefeiert. Hallo, Fuchs. Da is aa e Höhle. Beinbrecherhöhle. Oh, ich glaab, wir müssen echt, ich hab mir eh schon angefangen, e bissel was uns aufschreiben, wo wir noch hin müssen. Aber die Liste wird leider immer länger. Aha. Herrlich. Na, Füchschen. Wart einmal, wir könnten aber rein theoretisch ja da einmal irgendwo ein Level-Up vergeben, haben wir ja. Oh, brauchst du Bügeleisen? Also da liegt ja wer. Sind Sie fort? Bist du okay? Banditen haben mich angegriffen und meinen Wagen geplündert. Könnt ihr mir helfen? Ah, was kann ich tun? Mein Lager ist in der Nähe, in den Ruinen von Nilheim. Wenn ihr mich sicher dorthin bringt, erhaltet ihr eine Belohnung. Aha. Ich glaub, ich weiß schon, was jetzt kommt. Es ist gleich dort, über die Brücke und den Hügel hoch. Ich kann mich hier an so etwas erinnern. Und das gefiel mir damals gar nicht. Wir sind bald da. Ich kann das Lager schon sehen. Ja, ja. Lügner. Wartet hier. Ich hole nur eben eure Belohnung. Hä? Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Verlaufen ausgesucht. Na bitte. Oh! Nate, wir waren down. Kommt zurück! Ah! Die Beschwerdestelle für grenzdebile, oh, oh. Die Beschwerdestelle für grenzdebile Banditen hat leider schon zu. Und das große Problem ist, die hat leider nur in der Woche eine Minute auf, ja. Sehr gut, Mizi. 25 Gold, das können wir mitnehmen. Das nehmen wir mit. Ah, die Pfeile hätt ma können mitnehmen, aber da oben is ja noch was, schau. Jetzt haben wir Nilheim auch entdeckt. Das wird wahrscheinlich was Größeres sein, nehm ich mal an. Da is noch wer. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Ja, du brauchst nur deine Augen aufmachen. Ja, genau. Du brauchst nur deine Augen aufmachen, du blinde Kuh. Ich liebe gute Kämpfe. Weil die wirst du auch von mir net kriegen, wir können auf einen Kaffee gehen und uns näher kennenlernen, du Bandit, du. Aber so nicht, meine Gute. Du Zauk. Leichte Rüstung. Brauchen wir alles net. Ah, das is leer. Schmiedeschürze. Na. Nehmen wir mit. Eisenkriegsaxt der Verminderung. Ja, geil. Aber wie du siehst, wir sind auch schon wieder mal fast überladen. 6 Kilo. Und wo ist da jetzt der Unterschied? Lederstiefel, fein. glaab, Silberring. Brauchen ma den Scheiß? Na. Sehr gut. Wir starten einmal da eine Etage höher. Ah gut, da is ja noch e Etage. Sehr schön. Oh. Ja, das freut Klein Kenny aber. Stiefel, Kleidung, schäbige Robe. Leck mich doch am Arsch, heast. So. Wie spät is denn jetzt? Okay, bissel Zeit hab ich noch zum Aufnehmen. Oh! Schau. Hui! Oh. Kaiserlicher. Ach so. Bandit. Zaubertrank der kleinen Heilung. Bretone. Okay. Ha. Der war gut. Der war spitze. Eisenerzader, bitte einmal schürfen. Sie muss schlürfen, ich werde Kaffee schlürfen. Aus dem Buch Lerne reimen, ohne zu schleimen. So, Kohlsuppe, her damit. Süßkuchen. Bier, ja, braucht einen Rausch aa mehr, die Madame. Okay. Okay, na. Boah. Da hat es sie durchgebürstet. So. Wo is jetzt eigentlich der Weg, wo ma... Wo is jetzt der Weg? Wir sind aber sehr weit angekommen, ha? Sieh ich grad. Tab, Karte. Okay, wir werden da einfach weiter marschieren in die Richtung. Ja, aber bevor wir das jetzt machen, werden wir mal die Stufe vergeben, hätt ich gesagt. Was sagst du dazu, ha? Ich hoff, du bist da der gleichen Meinung wie ich. Die Ausdauer werden wir hochpushen. Alchemie, Redekunst. Können wir da jetzt irgendwas deichseln? Nö, Taschendiebstahl. Taschendiebstahl wär geil. Aber das machen wir anders mal. Schloss kacken. Na, schleichen. Will jetzt aber noch net. Leichte Rüstung. Okay, da können wir eh nix machen. Da brauchen wir 40. Einhändig. Oh, Doppelwirbel. Angriffe mit, okay, zwei Waffen, das haben wir net. Mächtige Angriffe mit ein brauchen 25 % weniger Ausdauer. Kann leider net so gut Englisch, geb ich ja zu. Dabei leveln wir da eh net so schlecht. Schwere Rüstung. Schmiedekunst. Nö, da geht nix weiter. Weißt was, wir werden einfach einmal in Dings, in die Redekunst weiter investieren. Wo war denn der Schas? Leichte Rüstung, Schleichen. Da in die Redekunst möcht ich weiter investieren. Na Fuchs, begleitest mir a bissel, ha? Wenigstens nur a paar Meter, dankeschön. So. Oh. Wir sind gleich wieder überladen, wett ma. Na, noch geht's noch. Oh, da is a was, schau. Geirmunds Halle entdeckt. Ach du Scheiße. Also wenn ich eins gelernt hab, bei so Musik musst immer aufpassen. Immer. Ah, da is Ivarstatt, schau. Und ich glaub, dass da dann die 7000 Stufen anfangen. Suppenschwamm, Schuppenschwamm. Ja, wir werden das alles noch machen, nur kein Stress. Feuerschleierhügel. Ivarstatt. Hui! Ah. Holla die Waldfee.